Ja, servus, grüßt eich miteinanner, ich bin's wieder, eier Langi. Hi all together, it's me, your Lang. Servus from Bavaria. Today I have a special guest, Jojo from Potterwatcher. Heit hab ich en speziellen Gast, en Jojo vom Potterwatcher. Wir werden heit Pferdltraining machen, das vom Mister A-Game inspiriert is. We wanna make a horse race inspired by Mister A-Game. He made a great video about it with the bathroom, I think was it. Er hat da e kurzes Video drüber gemacht, über das Pferderennen mit bathroom, I think was it. I will put the link in the description. And now I want to introduce you Potterwatcher, Jojo of it, and I think it's the best he does it by itself. Und jetzt möchte ich euch en Jojo vom Potterwatcher vorstellen, aber das macht er, glaub ich, am besten selber. Gut, danke sehr. Wie ich schon vorgestellt worden bin, ich bin der Jojo vom Potterwatcher. Ich und e Spezl von mir betreiben en kleinen Harry-Potter-Kanal, eben Potterwatcher. Und da laden wir halt auch Videos rund um Harry Potter auf. Und ich bin aber e sehr großer Zelda-Fan und darum haben wir uns, ich und der Langi, gedacht, dass wir e kleine Kooperation machen. Genau. Jetzt zeig ich euch bloß noch schnell auf der Karten, um was genau geht. Das Pferderennen startet da unten in der Akalla-Ebene, und zwar beim Stall der Hochebene. Dann geht's den Weg rauf über den Hylia-See bis da in das Camp, das markieren wir gleich nochmal schnell. Dann querfeldein, und das ist dann jedem frei überlassen, über die Ebene von Hyrule. Also Hyrule Field, dann da auffi, am Kiwatata-Schrein vorbei. Rechts auffi über, wie heißt das, das Feld gleich wieder, die Sorbo-Ebene, am vergessenen Tempel vorbei und da dann hoch nach Norden zu dem Tempel, und hier ist e Leuen, den wir jetzt mal vorher noch bekämpfen. Die Regeln sind so, dass alle Gegner erledigt werden müssen, die so 20, 30 Meter links vom Weg waren. Also, have you seen, I have said that in German, that is the way we take. We have up here, there's a Lynel we have to fight, and then is here the end of the finish line, so to say, the end of the race. Rules are we have to fight with any enemies, so 20, 30, sorry, 20, 30 meters around, left or right from the way. If it's too far away, we don't have to fight them. And yeah, now I want to say we start. Okay, Jo, bist du dann soweit? Ich bin soweit, ja. Okay. Dann zähl ich mal wieder runter mit einem Countdown. Und also bei drei, zwei, eins und dann los, da die so. Okay, dann drei, zwei, eins, los. Der erste Teil ist ja natürlich ein bisschen der langweilige Teil, weil man da bloß reiten, da jetzt kein Gegner da ist. Ah, und gleich das erste Mal, wo's Pferd sich denkt hat, nein, da ist ein Stor, da mag ich nicht weiter. Ja, das kenn ich auch. Das passiert so oft. Uah! Jetzt ist mir passiert. Geh, was treib ich denn jetzt? Also. Was hast du denn angestellt? Na, irgendwie steh ich grad bei. Ja, leck, das hat mich jetzt 20 Sekunden gekostet. Oh. Naja, dann muss ich es jetzt aufholen. Ah, das holst schon wieder auf. Ah, schauen wir mal. Wo bist du grad? Auf der Brücken. Okay. Kurz vor dem ersten. Also, sehen du ich schon, aber da bin ich noch nicht. So, jetzt bin ich auf der Brücke. What the heck? So, die drei hab ich jetzt erledigt. Irgendwas muss mich anscheinend getroffen haben. Ich wollt nämlich aussteigen. Oh, leck. Wie schaut's bei dir aus? Ah, ich bin im Camp und hab jetzt grad en blöden Fehler gemacht. Aha. Gut, passt, ich bin jetzt auch fertig mit dem Camp. Du bist schon fertig? Super. Ja. Okay, dann hab ich doch ein wenig aufgeholt. Ja, ich hab en blöden Fehler gemacht im Camp. Ah, was ist denn passiert? Ja, ich bin runtergesprungen und hab den Bogen nicht in der Hand gehabt. Ach so. Ja, gewagt. So, Hotti, wo bist du? So, jetzt dann. Was ist Kasernenruine oder wie die heißt, genau. Ist da was drin? Na, nur Fledermäuse. Eine Frage, die Octorok, die wo auf dem Weg han, müssen die auch sterben? Na, da jetzt mal nicht unbedingt machen. Okay, passt. Weil die find ich extrem nervig. Ja, also im Normalfall tät ich sagen, na. Okay, passt. Welche Farbe muss ich jetzt da schauen? Rot war das. Dun, dun, dun. Ah, Mann! Ah, da ist jetzt das blöde Camp. Na, ich weiß nicht, irgendwie, ich seh grad überhaupt keinen Gegner bei mir, also. Wächtermäßig. Ja. Ah doch, da kommt grad einer. Früh gefreut. Ah, scheiße, jetzt ist ein Jäger dahergekommen. Ah. Das ist nervig, ja. Oh mei. Gut, der Wächter hinter, der hat mich nicht gesehen. Ein Offizier oder? Scheiße, das hab ich gesehen. Leck. War's ein Offizier oder der normale? Nicht am Arsch der Welt war. Such deinen Gegner in deiner Umgebung. Momentan jetzt nimmer, aber ich hab vorher grad das eine gekämpft mit die drei Bokoblins, also viere eigentlich, mit dem Weißen und drei Rote. Aha. Ah, so hab ich nicht aufgepasst, ich Depp. Ja. So, wenn mir jetzt nur Drohne sieht. Das war schlecht. Das ist gefährlich. Lass mich in Ruhe. Okay, Glück gehabt. Ich glaub, da bin ich jetzt gut ausgekommen. Gut, bei mir hat jetzt ein Läufer hat mich entdeckt, aber der ist jetzt gleich weg. Okay. Nein. Jetzt fangen sie das Ringen bei mir an. Ja, so ein Sau wieder. Ja, bei mir ringt's auch grad. Okay. Wah, Jolly, wo reitst du hin? Ah, da ist noch einer. Aber ich bin aktuell noch eigentlich ganz zufrieden mit meiner Leistung. Wie schaut's bei dir aus? Ja, ja, also ich bin jetzt da relativ kurz vor der einen Brücke. Wie weit hab ich denn da noch? Ja, nimmer allzu weit. Wo man das Hyrule-Feld dann wieder verlässt. Okay. Ja. Nein, ich bin grad da bei den zwei Totenköpfen, die dir gegenüber haben. Ah, aha. Ah, nochmal so ein blöder Wächter. Oh, leck, da haben wieder zwei Reisende, die wo von Bokoblins angegriffen werden. Leck mich doch am Arsch. Na, nicht verreiten. Lange. Da lang müssen wir. Ah, logisch, nochmal einer. Ah, wenn ich Glück hab, na, die fliegende Drohne da, die sieht mich, glaub ich, jetzt nicht. Na, die ist zu weit weg grad. Glück gehabt. Oh, leck, ich hab grad komplett meine Orientierung verloren. Ich bin grad geschwind in die falsche Richtung. Hast du das nicht markiert mit die Leuchtdinger da? Was? Ah, scheiße, ich steh bei noch einem Turm da, oder? Wie komm ich denn da jetzt wieder hoch? Das weiß ich jetzt nicht. Ja, logisch, mitten in der Wüste muss ringen, oder? Hä? Ach, scheiße, kein Bogen. Das hab ich nicht mitgekriegt. Gut, anderen Pfeil. Nein! So, ich glaub, ich hab alle von dem Totenkopf. Ja, schaut gut aus. Mei, Jolly, wo laafst denn hie? Bist jetzt wieder auf dem Weg? Oder irrst du immer noch in der Gegend? Nein, ich komm in den Arsch der Welt, ich hab grad ein paar Xalfas, die wo auf dem Weg waren, fertig machen müssen. Ich hoff, die kommen jetzt da irgendwo runter, weil sonst. Also ich bin jetzt. Ja. Also ich bin jetzt auf dem Weg praktisch nordwärts. Ja. Okay, wart, ich glaub, da geht's runter, da geht's runter. Hoff ich. Ja, du musst praktisch kurz vorm Schrein, also je nachdem, aus welcher Richtung du kommst, kurz vorher oder kurz nachher musst du nach Norden abbiegen. Ja, ja, ich bin jetzt wieder auf dem Weg. Super, ich bin auch da auf dem Weg. Okay, passt. Wo genau bist du? Also ich bin jetzt grad bei dem anderen Turm oder beim Weg daneben halt. Ich bin jetzt grad oben praktisch auf der Geraden angekommen, wo die leichte Linkskurve ist. Okay. Jetzt kommt irgendwann mal rechts vor mir. Was ist denn das? Ein Turm oder Schrein? Schrein, bei dem anderen Schrein bin ich da jetzt fast dran. Okay. Ah ja, kurz vorm Stall praktisch bin ich. Okay, ich komm jetzt dann gleich zum Pferdestall von, ich weiß nicht, von wo das Ding ist. Ja, ja. Oh, leck, ganz schön wieder reißen die. Okay, war gut, einer. Gut. Los, los, los! Hä? Ich triff den zuerst. Warum schreist du aber, du? Weil ich grad seh, dass wieder finster wird demnächst. Wie macht's denn mit die Stallgegner? Ja, wenn se einen nerven, dann müsst man's halt, also wenn se erscheinen, dann muss man halt bloß beten, dass es nicht passiert. Ja, passt. Schlechtes Timing. Okay. Ich komm jetzt ins Schneeland. Ah, okay. Na, da bin ich, bin noch bei dem einen Camp. Da muss ich noch schnell einen. Aha. Da bin ich noch ein bissel weg grad. So, nun muss ich schauen, dass ich jetzt nicht wieder in die falsche Richtung reite. Jetzt schau ich gleich lieber mal auf die Karte. Ja, ah, ja, okay, was? Gleich rechts. Ups, wo reit denn ich lang? Mei, Hotti, sonst springst auch immer die Hindernisse aus dem Weg. Am allernervigsten bei dem Hürdenrennen. Wenn's dann nach links oder rechts hupfen. Ja, kann ich zustimmen. Jetzt schau ich grad. Ah, da ist noch der eine. Ah ja, da ist, ich seh schon den Leinen. Ah, du siehst ihn schon. Ah, da bin ich noch weit weg. Ah, du bist schon mitten im Kampf. Okay, passt, ich hab jetzt en fertig gemacht. Ah, super. Wie schaut's bei dir aus? Ja, ich bin jetzt da noch net so weit. Ich muss nur zum Schrein, ich weiß da net. Vielleicht verreck ich mich noch fünfmal. Ja. Ich hab was zutraut. Nein, ich bin noch net einmal auf dem Schneefeld. Aber ich hab noch ein Lager dazwischen schnell platt gemacht. Zur Not nur mit halt dann raus. Inzwischen schau ich jetzt, dass ich irgendeinen Fehler gemacht hab, weil Nein, normal net. Und wenn du dann übersehen hast, das ist ja net tragisch. Ja. Weil jeder, also bin mir auch net sicher, ob ich alle erwischt hab. Ja, wenn, dann machen wir ein Rematch. Ja, eben. Genau. Was nicht den Regeln entspräche. Ja, mei. Mei. Muss man schauen. Die scheiß Fledermais. Muss ich doch noch was Wärmendes anziehen. Ach, was machen ich jetzt? Vom Pferdl abspringen? Mei, bin ich ein Depp. Ja, es geht aber auch, wenn wir einfach am Menü rausgehen machen, dann hüpft er wieder runter. Ja, genau. Da ist man grad so auf die X-Taste. So, wo is er jetzt, der Leune? Jetzt hätte man, finde ich, aber schlecht auch, weil's der Weiße ist und da im Schneeland, das ist schon, ja, ausgefuchst. Schon, ja. Ah, da is er ja, der Bazi. Ah, verkehrte Taste nochmal. Wechseln wir bloß gleich nochmal den Bogen. Uh, jetzt hat er mich doch einmal erwischt. Okay. Ah, was heißt eigentlich zweimal, aber egal. Okay. Dafür hat man ja den Reaper. Oder an was hat's gefehlt? Ich hab noch Glück gehabt, nimmer so viel Herzel gehabt, dafür Mipha. Aha, oh, okay. Nochmal. Na, der war jetzt sicher in der Position. Na, komm schon. Was? Der hat mein Jolly umgebracht? Ah ja, so ein Zauber. Oh, oh. Boah, scheiße. Der is vorbeigelaufen an ihrer und auf einmal, puff, is umgefallen. Hätt vielleicht vorher nicht so oft treffe sollen. Aber ich glaub nicht, dass es direkt angegriffe hat. Okay, ich hätt's dann auch. Also, dann würd ich sagen, sind wir soweit fertig, oder? Sagen wir bloß noch Pfiat eich. Ja, also mir hat's gefreut, dass ich dabei sein dürfen hab. Können wir gerne mal eine Revanche machen, oder wenn irgendwas nicht passen darf. Ja, gern, gern. Das können wir durchaus öfters machen. Auf jeden Fall dabei. That was all for today. That was the Horse Challenge Race, inspired by Mr. AK. Das war alles für heut, also die Pferderennen, inspiriert von Mr. AK. Da möchte der Jojo auch nochmal sich kurz verabschieden und bis demnächst dann. Mir hat's auch gefreut, dass ich dabei sein dürfen hab, hat Spaß gemacht. Und ja, also wenn wir eine Revanche machen oder irgendetwas anderes, dann freu ich mich drauf. Also das war cool. Und sonst wünsche ich euch noch einen schönen Tag. Und nicht vergessen, immer wachsam. Also dann sag ich auch nochmal Merci zum Jojo, hat wirklich riesen Spaß gemacht, die Challenge. Und für die Revanche, da fällt uns schon wieder was ein. Vielleicht machen wir dann auch nochmal irgendeine andere Strecken oder irgendwas anderes Lustiges. Okay, dann nochmal. Ja, war cool. Servus Jojo, servus Potterwatcher, schöne Grüße an alle. Nice greetings to Potterwatcher and his gang. And bye, that was all for today. Your Lang from Bavaria. Servus, pfiat eich miteinander. Okay, Mann, passt. Darf ich mein Pferdl wieder auferstehen lassen? Oh, jetzt seh ich grad, jetzt hab ich kein Licht mehr. Ach so. Um das muss ich mich kümmern. So. Dann haben wir das geschafft. Diesmal hab ich auch alle Gegner gehabt. Ah, da ist noch einer. Wo ist denn der? Ah, der liegt gar nicht auf dem Weg. Aha. So. Ah, so, Licht hab ich wieder, die Frage ist grad, wie lang.